Es können nur Freundschaften innerhalb derselben Spezies existieren. Stimmt das wirklich? Nein, es gab schon unzählige Fälle, in denen die verschiedensten Tiere untereinander eine Freundschaft aufgebaut haben. Umso verschiedener die Tiere, desto kurioser und interessanter sind die Geschichten dann auch. Heute habe ich einen besonderen Fall für euch mitgebracht. In diesem Video geht es um die Freundschaft zwischen einem Hund und einer Ratte. Mehr dazu gibt es nach dem Intro. Wenn du mehr Videos dieser Art sehen willst, abonniere unbedingt diesen Kanal und aktiviere die kleine Glocke. Der holländische Schäferhund Osiris wurde als Welpe ausgesetzt und glücklicherweise noch rechtzeitig auf einem Parkplatz gefunden. Die Familie, die ihn fand, hatte eigentlich geplant, den armen Hund nur für eine kurze Zeit lang zu pflegen. Der Vierbeiner entwickelte aber eine besondere Bindung zu seinen Rettern und nun ist er ein festes Familienmitglied. Als er älter wurde, bildete ihn die Familie zum Therapiehund aus und er kümmert sich nun ebenfalls um andere Tiere, die ein ähnliches Schicksal wie er erlebt haben. Osiris litt selbst an Depressionen, da er intensive Zuneigung und Liebe braucht. Alles änderte sich, als die kleine Ratte Riff in sein Leben trat. Riff erlitt das gleiche Schicksal wie Osiris. Sie wurde im Alter von nur 4 Wochen von der Familie gerettet und mit der Hand großgezogen. Die beiden komplett unterschiedlichen Tiere mit ähnlichem Schicksal verstanden sich sofort gut und lieben es miteinander zu spielen. Das war der Beginn einer unzertrennlichen und starken Freundschaft. Anfänglich hatte die Familie Bedenken, ob die beiden sich einen Raum teilen könnten, doch wie es sich herausstellte, diese Sorge war komplett unbegründet. Da Osiris zum Therapiehund ausgebildet wurde, behandelt der 3 Jahre alte Riese die inzwischen 6 Monate alte Ratte behutsam und liebevoll. Von den vorherigen Depressionen ist seither aber nichts mehr zu sehen. Osiris hat nun endlich einen dauerhaften Spielgenossen gefunden, der ständig mit ihm auf Entdeckungsreise geht. Die beiden verstehen sich so gut, dass sie sich sogar gegenseitig das Fell säubern. Und jetzt passt auf, die kleine Ratte Riff säubert sogar das Gebiss des liebevollen Schäferhundes, indem sie in das Maul krabbelt. So viel Vertrauen ist inzwischen da. Die Besitzer hatten im Übrigen nie Angst, dass Riff vom liebevollen Vierbeiner gefressen wird. Und wenn sie nicht gerade dabei sind, miteinander zu spielen oder zu kuscheln, geht Osiris weiterhin seine Tätigkeit als Therapiehund nach. Selbstverständlich ist Riff meist auch dabei. Wenn euch dieses Video gefallen hat, lasst gerne einen Daumen nach oben da und außerdem habe ich hier noch ein weiteres Video, das euch interessieren könnte. Also dann, bis zum nächsten Video. Ciao!